Hallo meine Lieben und schön, dass ihr da bei Kilians Pokémon Lexikon dabei seid. In der heutigen Folge stelle ich euch mein Fluet vor. Fluet ist die Weiterentwicklung von Flabby B und die Vorstufe von Florgas und hat wie diese einen Monofen-Typ, was ihm eine Schwäche gegen Stahl und Gift, eine Resistenz gegen Käfer und Licht und Kampf sowie eine Immunität gegen Drachenattacken gibt. Fluets Basiswerte sind leider auch für ein nicht vollentwickeltes Pokémon eher schwach. Dennoch kann man es wie eine leicht schwächere Version von meinem Florgas spielen. Die EV verteilt man auch komplett in Kapil und Verteidigung mit einem kühnen Wesen, um die Verteidigung zu maximieren. Im Muffset nimmt man Mundgewalt, Aromakur, Wunschtraum und Schutzschild. Das Item der Wahl ist selbstverständlich der Evolid, welcher die Verteidigungswerte von Fluet nochmal um jeweils 50% erhöht. Mit Wunschtraum und Schutzschild kann Fluet jederzeit sich selbst und andere Team-Pokémon hochheilen. Aromakur erhält das ganze Team von Statuseffekten und Mundgewalt kann man nutzen, um ein wenig draufzuhauen. Fluet ist damit ein reiner Team-Supporter. Und auch wenn es jetzt trotz Evolid ein wenig schwächer als seine Weiterentwicklung ist, kann man es immer noch für Low-Tier-Kämpfe als Super-Supporter benutzen. Gute Team-Partner für Fluet sind vor allem Stall-Pokémon, da diese von Stall- und Gift-Attacken kaum Schaden nehmen. Ansonsten arbeitet Fluet auch sehr gut mit Tanki gebauten Pokémon zusammen, an denen es einen Wunschtraum weitergeben kann. Das war's jetzt aber auch schon von meinem Fluet und jetzt seid ihr wieder dran mit aussuchen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.